Hallo und herzlich willkommen zurück bei Unsafe Release, eure Schweizer Formel 1 Podcast mit euren Hosts Kasel und Schubs. In der heutigen Episode geht es um Bahrain-Tests. Wir gehen mit euch zusammen Team für Team alle wichtigsten Einzelheiten durch und am Ende geben wir euch auch noch ein spannendes Performance-Rating. Denkt daran, eure Fragen und Anliegen sowie spannende Themen in Discord hineinzuschreiben oder auch auf TikTok. Da wir dieses Mal nicht so viele spannende Fragen bekommen haben, gehen wir einfach schnell über das nächste Rennwochenende drüber und geben euch unsere Qualifying sowie auch Race Prediction durch. Ich wünsche euch bei der heutigen Episode ganz viel Vergnügen. Gut, in diesem Fall starten wir auch gerade bei Haas. Haas in den Test eingestiegen mit zuerst Direktbau-Lieferschwierigkeiten, sagen wir es so. Flugzeug, die nicht dann kommen, wo es sollen. Fahrer, die es nicht mitnehmen durften. Dafür haben sie einen ganz neuen Fahrer mitgenommen, nämlich Kevin Magnussen. Wer hat es erwartet? Also der Kasel und ich haben da schon sehr viel darüber geredet. Auch im letzten Podcast haben wir viel diskutiert. Wer könnte echt den Mazepin ersetzen? Und niemand auf dem ganzen Internet hat Magnussen gesagt. Und ich war ziemlich überrascht gewesen. Ich finde, es ist aber auch die beste Entscheidung, die sie hätten treffen können. Mit dem Magnussen haben sie einen Fahrer mit viel Erfahrung. Er hat jetzt auch in anderen Kategorien gefahren. Er kennt das Team in- und auswendig. Und ich finde, er ist schon ein Fahrer, der nie sein ganzes Potenzial wirklich hat können zeigen in der Formel 1. Und wegen dem muss ich schon sagen, bin ich happy, dass er wieder zurück ist. Ich weiss nicht, was haltest du von dem Fahrerwechsel? Also ich bin voll dafür. Also Magnussen, wie du schon gesagt hast, hat niemand auf dem Schirm gehabt. Wir haben ja spekuliert, ich habe ja gesagt, Giovinazzi wäre eine Option. Hülkenberg war auch immer wieder ein bisschen drin mit den Gerüchten. Aber Hülkenberg war halt schon recht unwahrscheinlich gewesen, weil der ist jetzt halt auch schon, ja, was ist er, ein Jahr, ist jetzt zwar auch weg, er ist ja noch 2 Mal eingesprungen, aber eigentlich wäre er ja schon 2 Jahre weg, ist es jetzt der Saison 20 nicht mehr drin. Darum, ja, der Magnussen ist eigentlich wirklich eine gute Option. Ich finde auch, er ist einer, der in die Formel 1 hineingehört. Und ich weiß gar nicht, hat der Mazepin eigentlich ein Einreiseverbot auf Bahrain? Das habe ich gar nicht gewusst. Nein, das nicht. Also bis das jetzt nicht. Also, ich glaube, es nur noch England das Thema gewesen. Okay. Und ja, eben, sie haben ja Frachtlieferung gehabt, die nicht angekommen ist, beziehungsweise das war ja ein Flüger, der von der Türkei auf England gehen und der hat aber dann eine Panne gehabt und hat nicht starten oder ist dann verspätet dann erst gekommen. Oder nein, DHL ist eingesprungen und hat dann eine schnelle Lieferung gemacht. DHL Express ist gekommen. Und ja, dann ist es aber so, weil viele haben sich noch gefragt, ja, wieso haben jetzt ja Haas weitere Stunden bekommen an diesen Testtagen, weil sie haben ja den Morgen verpasst. Am Mittwoch hat es ja angefangen, glaube ich, wenn ich es richtig im Kopf habe. Nein, am Donnerstag hat es angefangen. Donnerstag? Genau. Den Donnerstagmorgen haben sie verpasst und da haben sie die 4 Stunden, wo sie nicht fahren konnten, haben sie ja wieder dazu bekommen. Haben einfach dann eine Stunde länger können fahren, beziehungsweise am Samstag sogar, glaube ich, 2 Stunden länger am Abend. Und ja, das wird ja so gehandelt von der Formel 1, wird das ja alles gemanagt. Das machen ja Teams selber nicht. Also Formel 1 braucht eigentlich sozusagen den Flüger für Teams. Und es ist immer so, dass ja, die sich weiter oben können platzieren in der Konstrukteurwertung, die kriegen auch den besseren Flug sozusagen oder die früheren Flüge. Und weil ja Haas jetzt in den letzten paar Saison immer weiter unten platziert war, haben sie dementsprechend auch immer den letzten Flug bekommen. Und weil das aber nicht ihres Verschulden war, haben sie jetzt eben noch die 4 Stunden wieder dazu bekommen. Haas hat ja zwar wollen, dass sie eigentlich am Sonntagmorgen alles können noch abfahren können. Da haben sich aber ein paar Teams dann geweigert, haben gesagt, ja, das möchten sie lieber nicht. Und dann hat man sich darauf geeinigt, dass sie einfach dann die Stunden können nach der Session, wo offiziell dann sie sind, nachfahren. Und ja, also Haas hat, muss ich wirklich sagen, erstaunlich gut ausgesehen. Also in meinen Augen. Sie sind von der Leistung her, also von der Geschwindigkeit her wirklich rum gewesen. Also ich meine, der Magnussen, da muss man auch dem wirklich den Hut von ihm ziehen. Der ist jetzt wirklich lange nicht mehr in einem Formel 1 Auto gehockt. 13 Monate, glaube ich, wenn wir auf die Monate genau gehen. Und ja, kommt da an den Testtag, fährt dann nachher in dieser Extrastunde, die Haas noch hatte, einfach mal die schnellste Zeit am Freitag. Und ja, also schon recht impressive, dass der eigentlich so reinhocken kann und gerade losfahren und gerade noch eine schnelle Zeit raushauen.
Und der Mick ist ja am Samstag auch noch die zweitbeste Zeit gefahren. Also Haas ist wirklich, was so den Speed anbelangt, eigentlich nicht mal so schlecht dabei. Nur was Zuverlässigkeit anbelangt, da sieht es noch ein bisschen bitter aus. Aber sieht ja auch bei anderen Teams nicht so gut aus. Das ist ja so. Aber wie du eigentlich schon gesagt hast, also man kann wirklich sagen, der Haas, er sieht gut aus, er sieht stabil aus. Auch die neue Livery finde ich eigentlich sehr gut umgesetzt, sie haben nicht viel verändert. Sie haben kleine Upgrades gemacht. Was ich noch sehr frech finde, ist die Sharkfin hinten dafür. Hat jetzt so einen Spalt dazwischen. Das ist nochmal fürs Cooling, weil es dort nochmal ein paar Rillen haben. Also man muss wirklich sagen, das Auto gewackelt nicht gross im Zeug umeinander. Purposing ist kein grosses Thema. Aber eben, wie du gesagt hast, Reliability. Sie haben diverse Water Leaks gehabt, Oil Leaks haben sie immer wieder gehabt. Das sind vor allem Gearbox und Motorenprobleme, die sie gehabt haben. Dann nachher auch noch mit der Bremse ein bisschen etwas. Ja, ich denke mal, das ist eher verschuldet. Da Haas vielleicht so ein bisschen den Prozess zu wenig genau in den Finger gehabt. Die haben natürlich extrem viel sonst noch um die Ohren gehabt, mit dem Sponsor, neuen Fahrer, neuen Sitz, die sie mit ihnen tun. Und. Also ich glaube, dort ist es mehr auch ein bisschen, ich sage, zu wenig Konzentration rum gewesen, vielleicht auch vom ganzen Team her. Aber rein von dem her muss ich wirklich sagen, ich glaube, das Team hat wieder ein bisschen Fuß fassen. Du hast ja auch noch gesagt, der Magnussen hat da die schnellste Zeit gefahren. Man muss natürlich dort auch bedenken, die letzte Stunde kann man die schnellsten Zeiten fahren. Das ist auch etwa dann so. Die Hitze ist nicht mehr rum, es ist relativ viel kühler. Auch die Strecke selber ist deutlich kühler. Und wer weiss, wahrscheinlich könnte auch der Motor mal schnell ein bisschen anschrauben können, weil es ja natürlich Kameras nicht mehr rum waren. Oder? Also dann haben sie wahrscheinlich auch ein bisschen Benzin rausgelassen, Motor noch ein bisschen angeschraubt. Aber mal 1,32, 2 ist er schon mitgefahren. Dann. Insgesamt haben sie 253 Laps gemacht, was relativ eine okay Bilanz ist. Aber da sie halt eben im Barca nicht wirklich viel Running hatten, ist es extrem schwierig zu sagen, wo das Team effektiv steht. Was ich noch erwähnen, bevor du weitergehst mit dem nächsten Team. Der Magnussen, ich weiß jetzt nicht mehr seine Zeit auswendig, ich glaube es waren 1,33 und ein paar Quetsche gewesen. 2, glaube ich, wenn es mich nicht täuscht. Die war aber schneller gewesen als im Mazepin seine Qualifying-Zeit letztes Jahr in Bahrain. Das ist aber schon recht beeindruckend, muss man wirklich sagen. Dass der wirklich eben 13 Monate im Gefahren ist, kocht ins Auto rein und macht schon mal in einem Testtag eine schnellere Zeit, was Qualifying Pace war von Mazepin. In einem Auto, das ganz anders funktioniert. Und ja, also da muss man wirklich sagen, ich glaube, das zeigt einfach die Qualität von einem Magnussen und was man auch mit dem verpasst hat. Ich meine, und die Autos sagen ja, scheint wie viel 1,5 Sekunden langsamer. Aber es hat mal geheißen 4. Oder 4 sogar, eben. Ursprünglich, ja. Aber sie sind es nicht. Ich glaube, sie werden jetzt schon schneller sein, wenn ich ehrlich bin. Oder ja, schneller als die letzte Jahre. Nein, ich denke schon, wir werden langsamer sein. Wahrscheinlich etwa so eine halbe Sekunde. Vielleicht gegen Ende der Saison könnte man mal schauen, dann sind es vielleicht wahrscheinlich etwa wieder ähnlich schnell. Aber ich denke, jetzt Anfang der Saison sind sie schon ein bisschen langsamer. Ja, ein Team, das sicher schneller dürfte sein, wäre McLaren. Total 199 Laps in dem Bahrain-Test. Schnell sein bedeutet aber leider nicht alles. McLaren hat mehrere Probleme gehabt und vor allem haben sie Mühe gehabt mit den Bremsen. Das ist etwas, was sie gar nicht erwartet haben. Im Barca war es aber auch deutlich kälter gewesen. Ihre Bremsen haben im Bahrain konstant überhitzt. Und sie haben kaum Longruns machen. Das heisst, sie haben eigentlich nur ganz kurze Tests abschließen. Das hat im Norris gewissermaßen geholfen, weil der hat den ganzen Test alleine müssen fahren. Ricciardo hockt leider mit Corona, ist positiv im Hotel, steckt dort fest, wird aber mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit können fahren. Also seine Inkubationszeit wird genau auf einen Freitag eigentlich enden. Es sind 7 Tage, wo man in Bahrain muss hocken bleiben. Das heisst, er wird genau auf den Freitag eigentlich wieder hoffentlich ready sein zum Fahren, je nachdem, ob er sich natürlich nochmal positiv testet oder nicht. Ja, sonst müssen sie halt nur den Namen ändern und die Flagge können es sein lassen. Alpine hat ja noch bekannt gegeben,
Das hat der Fall auch der Schaffnauer so gesagt. Ja, sie haben ja, Alpine hat ja bekannt gegeben, sie würden ja den Piastri in McLaren auslehnen, wenn jetzt der Ricciardo nicht könnte fahren in Bahrain. Dann, ja, schauen wir mal, weil eben Covid ist ja manchmal auch ein bisschen heimtückisch, da kann man gerne sein, er muss ja dann nach 7 Tagen muss er nochmal einen Covid-Test machen und muss schauen, ob er noch positiv ist oder nicht. Wenn er natürlich Pech hat und weiterhin positiv ist, wird dann seine Isolationszeit verlängert und dann wird dann der Piastri einspringen. Was ich noch lustig gefunden habe, ist gerade 1-2 Stündchen nachdem Alpine gesagt hat, ja, Piastri darf dann übrigens auch ausgelehnt werden, kein Problem, hat McLaren direkt ein Announcement gemacht, dass der Colton Herta wird, das ist ein IndyCar-Fahrer, einen Test machen mit dem alten MCL 35M, also der vorjährige Wagen von ihnen. Das habe ich noch cool gefunden. Und falls nicht Piastri, dann sind auch noch andere Fahrer in Diskussion. Paul Di Resta wird anscheinend offiziell Ja, voll. Reservefahrer. Nachher natürlich auch noch in Diskussion Stoffel van Dorn und Nick de Vries. Wobei beim Stoffel bin ich mir nicht sicher, ob der noch die Super License hat. Gleich Mama hat sie noch. Hat sie noch? Okay. Mhm. Ja, aber auf jeden Fall, so gut wie der Barca-Test gelaufen ist, so schlecht ist der Bahrain-Test für McLaren gelaufen. Wenn das Auto schöner aussieht, lenkt das halt leider einfach nicht für einen guten Test. Ja, ein bisschen mehr schwarz ist er geworden über die Kühlbox hinaus. Ja, ist immer so viel Blau drin. Genau. Aber ja, wie du gesagt hast, also bitter für McLaren. Es hat doch recht gut ausgesehen in Barcelona. Also, ja, als ich die ersten paar Fahrten gesehen habe, bin ich recht optimistisch gewesen, was das anbelangt. Aber eben, wie wir schon ein paar Mal predigt haben, oder ich auch bei mir in den TikToks, man darf sich halt einfach nicht auf die Testtage verlassen. Oder beziehungsweise man kann halt ja, nicht sagen, wenn man das Team sieht, wie gut es performt, dass es auch die ganze Saison über wie gut performen. Weil es ist halt doch immer abhängig, wo man fährt. Und ja, McLaren hat jetzt recht eins auf den Kopf bekommen, was die Bremse anbelangt. Ich bin gespannt, was sie jetzt machen in dieser Woche Zeit für auf den Saisonstart. Mal schauen, was sie noch bringen. Vom Team mit der heißesten Bremse zum Team mit der brennenden Hinterachse. Williams hat ist normal. Normal. Gesagt, ist normal. Das ist normal. Ja, das hätte ich auch. Also das wäre auch der perfekte Einstieg für das Team. Williams hat mit Abstand für das perfekte oder beste Comedic Timing von dem Test gesorgt. Sie haben den Alex Albon geschickt in die Kommentatorenbox und danach, genau in dem Moment, ist der Williams wieder aus der Garage gekommen, nachdem wir irgendwie eine halbe Stunde lang sind sie etwas am Rumfiedeln gewesen. Nachher hat der Albon gesagt, ja, sie testen etwas Neues mit der Hinterbremse, es geht um die Hitze und alles. Und nachher siehst du, wie der Williams effektiv davon räuchern aus der Hinterachse. Und der Albon hat einfach gesagt, ja, das müsse so, sie sagen das gerade am Testen. Und der hat das Zeug angefangen zu brennen dort. Ja, genial. Da ist aber gerade mal das Zeug am Dampfen dort hinten. Ja, es hat gut ausgesehen. Also ich habe es auch gerade mitverfolgt, gerade in dem Moment. Und die müssen so lachen, wo er so gesagt hat, ja, das sage ich normal, das sage ich eben der Test, den sie machen. Und dann blockieren Nicolas Latifi seine Hinterräder und dreht er sich weg und dann hat es so richtig angefangen zu brutzeln dort. Und ja, da war der Testtag vorbei für Williams. Nach dem Zwischenfall. Das war am Freitag, glaube ich. Am Freitag ja, am Freitag war das der zweite Tag. Ja, was kann man sagen? Grundsätzlich, Williams hat eigentlich sehr solid ausgesehen bis dorthin. Also keine Reliability Problems, Purposing eigentlich fast gar nicht vorhanden bei diesem Wagen. Am Fahrer haben dann auch ziemlich sicher ausgesehen, würde ich sagen. Das Feuer, das dort nachher war, hat ihnen halt eigentlich den ganzen Tag versaut. Also sie haben den ganzen Tag nicht mehr fahren können. Schon noch speziell gewesen. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, was es effektiv war. Ob der Reifen war, der explodiert ist, oder Bremsen, die explodiert sind. Aber auch der, der es brennt hat und ein Marshall das versucht hat zu löschen, hat es auf einmal geklopft. Und dort hat man nachher auch, oder haben so gesagt, es sei noch ein bisschen mehr hintendurch kaputt gegangen, als man wollen hat.
Ich meine, sicher die Hinterachse war ganz durch, die hat sie durchgebrutzelt, schon bevor es geklopft hat. Aber ich denke, für Williams im Allgemeinen ein relativ solide Test. Sie haben dann, wenn sie gefahren haben, wirklich viel können machen. Haben sehr wenig bis gar keine Updates eigentlich gebraucht. Nur auf der Seite haben sie jetzt auch noch so die, wie sagt man denen? Die Kiemen oder was? Die Kiemen, genau, richtig. Und that's it. Also mir ist sonst nichts anderes aufgefallen, wo sie grossartig verändert hätten. Ja, gut, die haben es wahrscheinlich halt einfach gebracht, weil sie gemerkt haben, dass wahrscheinlich der Motor recht warm wird. Und die Kiemen sind halt, was so gerade den Airflow anbelangt und die Motorkühlung, um die warme Luft rauszudrücken, sind die eigentlich wirklich noch gäbig dort. Also die haben es wahrscheinlich nicht mehr an dort gebracht oder wegen Bahrain, wegen der Hitze. Ich bin eigentlich noch gespannt wegen diesen Kiemen, ob die echt auch. Du musst schauen, ein Team bringt noch die Idee, dass sie während dem Fahren die Kiemen schliessen können. Ah ja, 100%. Das kommt 100%. Weil, weißt du, jetzt gerade zum Beispiel Bahrain ist jetzt das Nachttor eigentlich dunkler. Oder auch, weißt du, zum Beispiel Abu Dhabi ist, oder kühler, meine ich, nicht dunkler, kühler. Abu Dhabi fährt ja eigentlich am Abend an, wo es ja noch warm ist und geht in die Nacht rein, wo es dann nachher kühler wird. Schau, das bringt noch einen. Also eine Idee. Innovationen, jetzt kommen wir gerade in den Sinn, das haben wir ganz vergessen bei McLaren. McLaren hat für Pitstops noch etwas Neues mitgenommen. Die haben nämlich jetzt bei den wie sagt man, Pistolen da, um das Rad wegzunehmen. Wheelgun, ja, heisst es, Bei ja. den Wheelguns, richtig, haben sie jetzt optische Indikatoren noch drauf, dass man ganz genau sieht, ob der Wheelnut tight ist oder nicht. Das ist mir noch in den Sinn gekommen. Das ist relativ neu und das werden wahrscheinlich alle anderen Teams auch relativ schnell mal adaptieren. Ja, definitiv. Ja, weil ich meine, Pitstops sind generell sind es natürlich schwieriger geworden. Man hat die Klappen drauf auf den Rädern, plus die Räder sind grösser und schwerer. Also da werden sie natürlich wenige Teams noch unter 2 Sekunden. Ich glaube nicht mal, dass sie unter 2 Sekunden noch können, schaffen, rein physisch gesehen. Ja, glaube ich jetzt auch weniger. Ja, also mal schauen, vielleicht über das Jahr rein oder vielleicht das nächste, dann, wenn sie es ein bisschen eingespielt haben, ist dann vielleicht möglich. Aber ich denke jetzt mal am Anfang auch eher weniger. Hast du noch irgendetwas über Williams, irgendetwas Spannendes, Wichtiges? Nein, so eigentlich nicht. Also eben, wie gesagt, in meinen Augen haben sie auch sehr, sehr, sehr gut eigentlich ausgesehen, mal so weit. Denke aber nicht, dass sie weit vorne werden mitfahren, denke ich. Also, aber wir kommen dann später zu dem. Ja, wir machen mal weiter mit dem nächsten Team jetzt so. Ganz genau. Und nämlich ist das wieder ein Team, das ich auch das Gefühl habe, wird nicht unbedingt weit vorne fahren. Wir reden von Alpine. Insgesamt 299 Laps, schnellste Runde in 1,32,6 vom Alonso. Der Bahrain-Test ist sicher besser gelaufen als der Barça-Test. Die Zeit, die sie gefahren haben, ist wirklich auch relativ tiefig eigentlich. Ist aber auch auf den Softs gewesen, also auf der C5. Ja, keine grossen Reliability-Issues. Dafür haben sie relativ Mühe gehabt mit dem Purposing. Gerade am zweiten Tag war es extrem gewesen. Das Team hat es dann ein bisschen gespielt und gesagt, ja, wir haben das eben mit Absicht so getestet. Wir wollten wissen, was das verursacht, dass wir es besser verstehen können. Ich glaube nicht. Für mich sieht das Auto nicht unbedingt sehr schnell aus. Und ich weiss auch nicht, ob der Motor da noch wirklich genug Leistung mitbringt. Da haben sie ja dort doch ein bisschen überarbeitet, haben jetzt das gleiche System, wie es Mercedes auch schon hat, mit einem Turbo hinten, ein Turbo vorne. Ja, ich weiss auch nicht. Für mich ist es ein Team, das einfach so ein bisschen so lala durch alle Tests durchgekommen ist. Ja, es gibt nichts, was mich speziell beeindruckt hat bei ihnen. Okay, ja gut, vielleicht bluffen es aber auch nochmal. Also die Testtags sind eben auch natürlich da zum Bluffen. Also zuerst mal muss man sagen, was ich ein bisschen lustig gefunden habe, ist, am Donnerstag sind sie mit blau-pink gekommen und nachher am Freitag sind sie immer noch komplett pink gewesen. Dort haben sie dann einfach gedacht, so, wir haben jetzt schon die extra Livery drauf, die sie ja eigentlich dann nachher am Bahrain Grand Prix und am Saudi-Arabien Grand Prix fahren. Ja, also sie haben ja schon auch ein paar Probleme gehabt. Also es war ja nicht so gewesen, dass sie überhaupt kein Problem gehabt hätten. Also sie sind auch 2-3 Mal länger in der Box gewesen. Der Ocon ist, glaube ich, am
Freitag auch gefahren, wenn ich es richtig im Kopf habe. Ich bin aber nicht mehr ganz zu 100% sicher. Und er ist auch mal am Morgen ein bisschen länger in der Box geblieben, weil sie ein kleines Problem kennt. Also auch bei denen läuft es jetzt so 100% rund, aber sie haben ja ursprünglich eigentlich mal gesagt, sie setzen mehr auf Motorleistung und weniger auf Zuverlässigkeit. Ich weiss nicht, vielleicht sind sie jetzt mittlerweile doch ein bisschen wieder zurückgerudert und gehen doch lieber auf Zuverlässigkeit, weil ja, bringt es natürlich auch nicht, dass du jedes Mal dann wieder einen Motorschaden oder sonst irgendwie wieder das Problem hast. Ich meine, schlussendlich gewünscht du auch nur rennen, wenn du auch die Renndistanz kannst fertig fahren. Und ja, also Alpine, ich weiß nicht, wie ich sie einschätzen soll. Ich habe auch bei den Testtagen, muss ich ja ganz ehrlich sagen, sie sind halt schon, wie du auch schon gesagt hast, sie sind ein bisschen mit dabei gewesen, aber sie sind auch gar nicht so auffällig gewesen. Ich glaube, der Ocon ist zwar mal die schnellste Zeit gefahren am einem Morgen, wenn ich es richtig im Kopf habe. Ich bin mir nicht zu 100% sicher. Aber sie sind wirklich eigentlich schon mal so weit eigentlich wirklich ein bisschen unauffällig gewesen. Aber who knows? Vielleicht sind das eben genau die uns überraschen werden in einer Woche. Du, ganz ehrlich, man kann es halt wirklich nicht wissen. Ich meine, das sind komplett neue Autos. Also das kann effektiv sein, dass da aus dem Nichts raus Alpine einfach Erste und Zweite wird. Aber ich muss auch einfach sagen, rein vom Auto her, weißt, fast bei jedem Team gibt es irgendetwas, wo man sagt, das ist noch ziemlich innovativ. Zum Beispiel bei McLaren redet man davon, dass sie wahrscheinlich irgendetwas umgespielt haben und dafür mit dem Kanal und der Kühlung, dass man unten nochmal Luft reinnimmt. Bei Williams redet man über die Löcher in den Sidepods und der Fakt, dass das Sidepod auch so klein ist. Bei Red Bull redet man über den ganzen Downwash, den sie haben. Also meinst du Mercedes mit den Sidepods, nicht Williams? Nein, Williams hat auch extrem kleine Sidepods im Vergleich. Oder also jedes Team hat einfach immer irgendetwas noch dabei, wo man darüber schnurrt. Und bei Alpine hat man eigentlich hauptsächlich darüber geschnurrt, dass sie die einzigen sind, die den Motor bang gemacht hat. Also klar, im Barca-Test, aber ja. Das Team, das mich am meisten überrascht hat bei dem Test, war Red Bull. Die haben 319 Runden gemacht, Fastest Lap von 1,31,7. Sie sind auch die Ersten, die einen 1,31er Zeit gefahren haben, respektive sie sind, glaube ich, auch die einzigen. Ja, sind die einzigen am letzten Testtag. Ja. Red Bull ist für mich vor der Saison, habe ich gesagt, die werden wahrscheinlich performancemäßig so 4., 5. umeinander sein. Ich glaube nicht, dass sie viel werden können machen. Im Barca habe ich mir gedacht, vielleicht P3. Also das Auto sieht jetzt schon nicht so schlecht aus. Die ersten 2, 3 Testtage haben sehr stabil ausgesehen. Und ist es gestern gewesen? Nein, es war heute gewesen, wo sie das letzte Upgrade nochmal reingebracht haben. Hey, wo sie das Upgrade auf Strecke da haben, habe ich einfach mir müssen sagen, holy shit, ich bin mir nicht mehr sicher, ob Red Bull oder Ferrari das beste Auto hat für Performance. Weil die haben das neue Upgrade-Kit drauf da, das Sidepod ist nochmal ein bisschen anders gefärbt, der Downwash ist nochmal heftiger unten durch, noch mehr Platz bekommen. Und Perez fährt eine Runde, ein Outlap, schnellste Runde. Und du hast einfach direkt gesehen, wie die Kamera, die ist gerade bei der Garage gesehen und du siehst den Helmut Marko und das ganze Team, wirklich alle ein riesen Grinsen auf dem Gesicht. Und ich glaube, die haben sich dort selber überrascht, wie gut das ihr Upgrade-Package funktioniert hat. Ich bin sehr überrascht, wie die am letzten Tag oder was die für Pace haben, wirklich. Ja, also eben, man muss natürlich jetzt auch wieder da sagen, also halt Gabu, es sind Testtage, du weißt nicht, wie die Performance ist von den anderen, gell? Also es kann natürlich sein, dass sie ein bisschen weniger Sprit dabei haben. Es kann natürlich sein, dass sie den Motor mal ein bisschen auftreten haben, um zu schauen, was kann überhaupt ihre eigene Kreation, Schrägstrich im Honda macht es ja gleich noch im Hintergrund selber, Motor. Also eben, wir wissen es nicht. Es kann auch sein, dass vielleicht ein Ferrari-Team oder auch ein Mercedes-Team oder weiss ich wer auch auf so eine Zeit fahren. Who knows? Wir wissen es nicht. Da müssen wir wirklich warten, bis das Qualifying nächste Woche stattfindet. Dann. Also da auch ganz kurz Stellung nehmen. Also ich nehme das so wirklich rein, nicht nur von der Zeit, wo sie gefahren sind und der Anzahl an Runden, sondern ich schaue halt immer sehr viel auf Körpersprache und generell auf das Verhalten vom Team. Und mich dünkt vor allem, seitdem sie das Upgrade rausgetan haben, die haben einfach ein Grinsen auf dem Gesicht gehabt. Und auch das Auto selber hat sehr sicher ausgesehen. Sie haben nicht wirklich mit dem Auto müssen kämpfen. Wegen dem komme ich auch darauf, dass sie für mich jetzt nach dem letzten Tag wirklich zu den besten 2 gehören. Wegen dem. Okay. Ja gut, also
kämpfen. Also sie haben nicht so viel gekämpft mit dem Auto. Ja, also es hat schon ein paar Dreier gegeben. Also der Perez hat ja zweimal rote Flagge ausgelöst. Verstappen hat sich auch eine gedreht in der letzten Corner auf Startziel. Also sie haben auch ihre Spins gehabt, muss man an dieser Stelle sagen. Aber eben, ich glaube, Red Bull ist auch eines von diesen Teams, wo in den Corners sind, vor allem in den langsamen Kurven, wahrscheinlich auch nicht zu 100% den Abtrieb generiert, den sie gerne möchten. Mal schauen, wie es jetzt mit dem neuen Update ist, keine Ahnung. Kann sein, dass sie jetzt mit dem wirklich extrem schnell werden sein, aber wir wissen natürlich eben auch nicht, was die anderen Teams werden bringen. Aber in meinen Augen hat Red Bull eigentlich schon auch stark ausgesehen. Und auch recht zuversichtlich auf die Saison. Aber ob sie wirklich so können wieder anschliessen, wie sie letzte Saison aufgehört haben, da halte ich mich noch zurück. Da warte ich wirklich mal ab bis aufs nächste Rennen. So mein Gefühl sagt jetzt eher weniger, bin ich ganz ehrlich. Ja, das sind halt so Sachen, wo man gar nicht kann sagen kann, bis dann das erste Rennen kommt. Vielleicht kann ich mich jetzt auch wirklich einfach täuschen von dem letzten Tag. Ist halt immer schwierig zu sagen. Etwas, was ich mich ziemlich sicher nicht täuscht habe, ist, dass der neue Aston Martin aussieht wie eine absolute Wildsau zum Fahren. Also beide Fahrer haben da auch wirklich müssen halb wrestlen mit dem Auto. Aber ihr zweiter Test ist doch sehr smooth gelaufen. Also sie haben 339 Laps total können machen. Die beste Zeit hat der Vettel gefahren mit einer 1,33,8. Und man muss wirklich sagen, ich glaube, das Auto sieht schnell aus, tiefig wirklich, aber halt wirklich schwierig zum Fahren. Sie sind auch safe das Team mit den meisten Lockups, vor allem Turn 10 ist ganz schlimm gewesen. Aber mich dünkt das Auto, es sieht gut aus, aber unstabil. Ja, sehe ich auch so. Also ich denke auch, sie haben wahrscheinlich eben so ein bisschen beim Anbremsen haben sie ein bisschen Probleme. Das denke ich auch. Ich glaube es auch, Zuverlässigkeit. Ja, also der Vettel ist auch eine stehen geblieben mit dem Auto oder zweimal. Also sie haben sicher auch noch ihre kleinen Probleme. Ob sie jetzt besser sind von der Performance her wie letztes Jahr, ich weiß es nicht. Ich würde wahrscheinlich, also gut, wir kommen ja nachher noch zu dem. Ich greife immer schon vorab ein bisschen. Aber ich glaube es eben, mein Gefühl sagt so ein bisschen, sie stehen etwa gleich da wie letztes Jahr, bin ich ganz ehrlich. Und ja, ich weiß nicht. Also so eben, wie du schon gesagt hast, wie sie gekämpft haben und das Auto ist jetzt doch nicht so smooth. Also mal, du sagst zwar, sagen smooth Run oder einen smooth Test gehabt. Ich glaube es eben so prickelnd ist es eben vielleicht doch nicht gewesen. Also eben zum Zuschauen hat es jetzt so ausgesehen, als würde alles optimal ablaufen, aber eben, mal schauen, was sie noch raushauen. Es ist gut möglich, dass sie da vielleicht auch nicht zu 100% alles gezeigt haben, was sie können. Kann ich mir gut vorstellen, am besten. Das ist ein bisschen so bei denen vielleicht, dass sie nicht gerade von Anfang an zeigen, was sie können. Aber ich bin sehr gespannt auf das Team, was sie liefern werden in einer Woche. Ja, definitiv. Also ich bin auch gespannt, was sie dann vor allem in Zukunft werden liefern. Also, sobald die ihre Facility gebaut haben. Ich sage, das ist ein Team, das in den nächsten 10 Jahren extrem spannend wird sein zum Zuschauen. Aber ich kann mir schon vorstellen, dass das Jahr einfach noch nicht ihr Jahr wird sein. Aber ich denke mal, dass man an einem guten Startpunkt eigentlich ist damit. Was ich noch anmerken will, Sebastian Vettel, sein Helm wirklich wunderschön. Er hat jetzt während dem ganzen Test hat er anstatt die deutsche Flagge eine Ukraine-Flagge gehabt und oben für noch den Songtext von Imagine. Und da muss ich wirklich sagen, Props an Vettel, hat er wirklich sehr schön gemacht. Ich glaube, über Aston Martin hast du noch irgendetwas Wichtiges. Ich glaube, es ist eigentlich nichts Spannendes von ihrer Seite gekommen. Nein, die haben auch, glaube ich, meines Wissens hat die nicht groß irgendwie Updates noch rausgehauen oder ein Upgrade draufgehauen. Ich glaube, wir können weitermachen, so weiter. Genau. Auch relativ upgradelos, bis auf den Frontflügel eigentlich. Der ist sehr spannend bei Alfa Romeo. 343 Runden haben die können fahren. Bottas ein 1,32,9 mit der schnellsten Zeit. Und ich habe über die etwas Neues gelernt, wo mich verwundert hat. Ich weiß gar nicht, hast du das vor dem Test realisiert, dass die ihre eigene Gearbox machen? Mhm. Das habe ich gar nicht mitbekommen. Mama.
Weil das ist auch das, was ihnen nachher zum Verhängnis geworden ist. Es ist natürlich cool, gut und recht, eigene Gearbox machen. Ich meine, Schweizer Engineering funktioniert tiptop. Man hat es gesehen, Funktioniert so gut, dass es nicht weiter als der 4. Gang will. Also es ist zweimal... Oder nein, im 4. Gang innen einfach bleiben, ja, weil der sich so Genau, gut anfühlt, genau. wahrscheinlich eher so. Also einer ist beim Joe Guan Yu Joe, wie auch immer, dass man jetzt seinen Namen ausspricht, hat er eine rote Flagge ausgelöst und nachher der Bottas auch noch einmal. Und es ist wirklich also so weit gegangen, dass das nachher der Gang sogar drinnen geblieben ist. Sie haben es nicht mal können, in neutral runter tun. Ja, ich weiß auch nicht. Das Auto selber sieht sehr stabil aus. Purposing-Probleme sind weg. Aber die Gearbox macht mir echt ein bisschen Sorgen für mein zweitlieblingsteam. Ja, also sie werden sicher die Woche jetzt oder die kommende Woche hart daran arbeiten, an dieser Gearbox noch, denke ich, bevor es wirklich dann losgeht. Ich hoffe nicht, dass sie mit so Problemen dann losfahren ins Rennen oder in die Saison rein losstarten. Ja, aber sonst muss ich auch sagen, ich bin eigentlich überrascht von Alfa Romeo. Sie haben eigentlich gut ausgesehen, eben, sie haben halt ihre Probleme gehabt. Das Lustigste war ja das, wo sie ja, wenn ist es am Freitag haben sie den Start haben sie testen. Dann haben sie mal ein extra Formation Lab gemacht, wo ja ein paar aus der Box rausgefahren sind. Und dann hat der Bottas ein Hydraulikproblem bekommen und dann nachher haben sie den Start müssen, also hat es eine Red Flag gegeben und dann haben sie keinen Start mehr können testen. Recht bitter gewesen für die anderen Teams, die noch extra rausgefahren sind, um einen Start zu machen. Aber ja, er hat es ja nicht extra gemacht. Aber ich denke, Alfa Romeo könnte vielleicht auch noch so ein bisschen, vielleicht hier und da in der Saison noch ein bisschen Überraschung sein. Aber eben sind jetzt auch nicht viele Upgrades rausgebracht. Also es ist schwierig zu sagen, was dort noch kommt jetzt bis zum Saisonstart raus. Ich hoffe wirklich auch, dass sie die Gearbox ein bisschen in den Griff bekommen. Aber was schon mal positiv ist, sie sind schon mal mehr Runden gefahren als in Barcelona dazumal. Barcelona war echt bitter gewesen. Auch Haas, auch dort war es sehr bitter für Haas. Ja, also das ist schon mal ein gutes Zeichen. Ja, also ich glaube, man kann generell sagen, dass alle Teams wirklich eigentlich einen sehr soliden Test hatten. Also eben im Vergleich zu Barca ist natürlich ein riesen Unterschied. Was ich sehr krank gefunden habe, ist, wie Ferrari einfach komplett einfach ihre gute Barca Dings eigentlich weitergezogen haben. Also die haben keinen Fehler gehabt, die haben kein einziges Mal einen Spin gehabt. 2, 3 Lockups haben sie insgesamt gehabt und das ist wirklich eigentlich ihr Hauptproblem gewesen. Ja. Sie haben wieder mal 349 Runden geschafft mit einer Zeit von Leclerc 1,32,4 und wirklich absolut krank. Das ist wirklich, wenn wir von einem perfekten Test reden, Ferrari hat das Jahr definitiv geschafft. Sehe ich auch so. Also Ferrari brutal, was die an Zuverlässigkeit rausgehauen haben. Da. Also jetzt für diese Saison sieht es wirklich, also eben wie gesagt, jetzt also jetzt von den 2 Testtagen in Barcelona und in Bahrain, so meine ich, also absolut beeindruckend. Und also in meinen Augen komplett andere Liga gewesen, was das anbelangt. Es ist einfach so. Also was Ferrari dort rausgehauen hat, das ist einfach krass und für mich einer für die wirklich ein heißer Kandidat dieses Jahr. Und darum gibt es eigentlich nicht zu viel dazu zu sagen. Ich glaube, sie haben noch gar nicht viele Upgrades rausgebracht. Sie sind einfach Purposing, haben sie glaube ich auch immer noch ein bisschen. Oder immer noch recht. So muss man es eher sagen. Sie haben ja jetzt mittlerweile, Teams haben ja jetzt auch ein bisschen eine Lösung gefunden, beziehungsweise der FI hat ja noch, das haben wir gar nicht gesagt, die haben ja das Mindestgewicht nochmal angehoben um 3 Kilo, haben ja hinten so eine kleine Strebe links und rechts am Unterboden festgemacht. Dort geht es ja hauptsächlich darum, weil ja der FI will ja nicht, dass sie flexiblen Unterboden haben. Und Teams wollen das ja eigentlich auch nicht, so einen flexiblen Unterboden. Die wollen ja eigentlich einen fixen Unterboden, weil jetzt gerade mit dem Purposing, das ruft nur das Zeug alles ab, wenn dort noch etwas flexibel wäre. Und darum hat man dort das Mindestgewicht nochmal erhöht und hat jetzt die kleinen Streben hinterher da. Ferrari hat ja noch die kleine Lippe dran hinten. Die haben wir ja das letzte Mal schon im Podcast ein bisschen drüber gelabert. Aber sie haben es schon auch noch. Also das Purposing ist bei denen immer noch vorhanden. Also Purposing muss ich wirklich sagen, ich glaube Ferrari ist fast das perfekte Beispiel gewesen, ist vor allem halt einfach in den Qualifying Runs einfach ein hohes Thema. Sonst ist es wirklich auch bei Ferrari nicht mehr grossartig aufgefallen, es ist noch aber vor allem eben, wenn es dann um die ganzen Schnellruns geht, dann sieht man es ja schon.
Und ja, du hast absolut recht, sie haben kein Upgrade mitgebracht gehabt. Sie haben einfach versucht, so viel wie es geht, über ihr Konzept zu lernen eigentlich. Und das ist ja auch das Wertvollste vom Test, oder? Ich meine, Ja, definitiv. 100 Labs können gegen Ende Season vielleicht eine halbe Sekunde Zeit ausmachen, wer weiß. Oder? Das ist halt schon extrem wertvoll, wenn du jetzt schon die Runden kannst reinhauen. Das Team, das mich sicher am meisten überrascht hat, also ich würde sagen, die Underdogs vom Test sind definitiv Alpha Tauri gewesen. Die haben mit 370 Labs wirklich eine extrem gute Performance angelegt im Bahrain-Test. Der Tsunoda, lustigerweise, ist die schnellste Runde gefahren mit einer 1,33,002. Der hat aber deutlich mehr Zeit auch am Nachmittag bekommen als der Gasly. Das Auto selber hat auch keine riesen Upgrades gesehen. Wie immer noch mit dem Frontwing sind sie die einzigen mit ihrem Konzept. Sie haben nichts grossartig geändert und ich glaube, das zeigt auch, dass Alpha Tauri einfach relativ sicher sich auch fühlt und ich glaube sicher sich auch tough fühlen mit dem, was sie bis jetzt geliefert haben. Ja, was sie einfach nur haben, ist auch das Purposing. Recht krass. Es gibt ja das Video von Pierre Gasly, das ihn durchschüttelt. Also sie haben aber auch noch ein schönes Battle gehabt, der Pierre Gasly und Hamilton. Ja, ich glaube, Hamilton war es, ja. Russell, ist der Russell gewesen? Bist du sicher? Ich habe gemeint, es war Hamilton. Nein, korrigiert. Nein, stimmt. Absolut, ist der Hamilton gewesen. Ja, sie haben ja auch, also das kann man ja auch schon noch erwähnen, sie haben ja auch bewusst, ja, wahrscheinlich untereinander sind sie schon ein bisschen nacheinander gefahren, um zu schauen, halt eben, wie fühlt sich das Auto an beim Auffahren eigentlich, weil eben der Sinn und die Sache von den 2022 Autos ist ja eigentlich, dass ja das Racing wieder ein bisschen mehr vorkommt, weniger über die Boxenstrategie und alles abläuft, sondern mehr auf der Strecke passiert, eben, dass man nicht beieinander fahren, überholen, alles auch möglich ist ohne DRS und auch in einer Kurve zum Beispiel Überholmöglichkeiten rum sind. Und Teams oder beziehungsweise Fahrer haben auch schon recht positiv über das geredet und gesagt, doch, es ist schon besser zum hinterher fahren. Und das hat man jetzt auch über die ganzen Testtage immer wieder ein bisschen gesehen. Also eben Pierre Gasly Hamilton war, Verstappen war noch und Stroll, glaube ich, bin mir aber nicht zu 100% sicher. Also es hat jeden Tag hat es immer ein bisschen so kurz ein Battle gegeben. Und es hat eigentlich immer gut ausgesehen, muss ich wirklich sagen. Also es hat dann schon Lust gemacht auf mehr und ich bin auch wirklich gespannt, wie das dann so wie die Idee ist, ein paar Rennen. Und, aber eben, wie der Gauer schon gesagt hat, also Alpha Tauri wirklich ein Team, das mich auch überrascht hat und ich glaube, da geht schon noch ein bisschen mehr. Ich glaube, sie haben auch noch nicht alles gezeigt. Ja, 100%. 100%. Also ich glaube, Alpha Tauri, was mich sehr gut stimmt, ist halt, dass sie mal wirklich ein Auto haben, das sie selber machen. Sonst haben sie ja immer relativ viele Teile von Red Bull übernommen und mit ihnen zusammengearbeitet. Und man merkt, dass sie den Karren einfach ganz alleine gemacht haben. Wobei die Hinterachse ist auch von Red Bull. Die Hinterachse ist von Red Bull, ja. Aber sonst das Aero-Konzept ist halt ganz anders. Ja. Also Aerodynamik ja, aber eben halt Motor und Getriebe ist glaube ich auch wie Red Bull. Das ist alles das Gleiche eigentlich und Aufhängung hinten auch. Ganz genau. Vorne glaube ich nicht, vorne haben sie eine andere. Ja, ganz neue Aerodynamik, respektive ein ganzes neues Chassis. Stimmt auch nicht ganz. Hat es bei Mercedes gegeben. Ich muss anders sagen, ein neues Konzept. Grundsätzlich Chassis ist ja noch genau das Gleiche. Aber er hat abgenommen. Er hat abgenommen, ja. Ja. Wahrscheinlich irgendwie eine Trennung oder so hinter sich. Es gibt ganz viele Namen. No-Pods. Es gibt ganz, ganz kreative Namen für den ganzen Geschmäus. Grundsätzlich, ihr Air Intake Inlet ist nicht mal unbedingt viel kleiner geworden. Er ist länger geworden. Sie haben ganz geschickt fertiggebracht. Ich bin das dann auch noch ein bisschen nachrecherchieren. Es hat einen kleinen Flügel, der rauskommt und dann hat es das minimale Sidepod, das natürlich für einen besseren Airflow sorgt. Und alle fragen sich, wie kann man das Ding kühlen? Anscheinend funktioniert es. Ich denke mal, dass da die Kiemen wirklich auch relativ helfen dabei. Aber grundsätzlich, sie haben es geschafft eigentlich, so wie in den Regularien festgelegt wird, dass ein Sidepod muss sein, trifft alles noch überein, weil von allen Winkeln betrachtet ist es ein Sidepod, aber halt nicht vom Auge betrachtet. Und das Ding ist, der kleine Winglet oder das kleine Stück, das oberhalb vom eigentlichen Sidepod rausschaut, das ist ja
Crash Structure. Also das ist etwas, was muss eingebaut sein. Aber nirgends in den Regularien ist festgelegt, dass das im Sidepod innen muss verbaut sein. Und die haben sich das ganz clever zunutze gemacht, brauchen das jetzt wie als kleinen Wing eigentlich und tun dort drauf eben auch ihre Spiegel montieren. Und der Mattia Binotto hat da gar keine Freude gehabt. Er hat gesagt, das sei gegen Spirit von der Regularien. Christian Horner hat sich dann auch noch geäußert in einem Interview dazu. Also da wird es definitiv noch Protest hageln, aber lustigerweise nicht wegen dem Sidepod, das, was am kontroversesten aussieht, sondern wegen der Wing Mirrors. Wing Mirrors, wegen der Mirrors. Ja, also wegen der Befestigung, wie sie festgemacht sind. Ganz genau, ganz genau. Ja, also ich finde Mercedes, also ich finde es auch wieder geil, was Mercedes, also darum liebe ich einfach so wieder eine neue Saison, weil Mercedes hat einfach immer etwas Geiles raus, muss man einfach so sagen. Ich denke, Kühlung wird im Fall wahrscheinlich etwas über den Unterboden angesogen werden. Also nur die Seitenkästen, so denke ich, werden zu wenig Luft reinlassen. Das kann auch, klar haben sie in den Kiemen, aber ich glaube, es muss ja schon ein rechter Luftzug reinkommen, dass genug heiße Luft hinten auch wieder rausgedrückt werden kann. Und ich kann mir gut vorstellen, dass sie über den Unterboden noch irgendwie Luft reinziehen. Aber du siehst halt nicht unter den Unterboden oder nicht unter das Auto rein, weil das ist halt immer das grösste Geheimnis, sowieso jetzt 22 noch mehr. Darum, ja, mal schauen, ob wir da mal irgendetwas noch herausfinden, wie das genau funktioniert bei Mercedes. Aber es ist auf jeden Fall sehr, sehr spannendes Auto. Bezüglich der ja, wegen diesen Rückspiegel, da habe ich auch schon ein paar Videos darüber gemacht. Also es war ja so, dass sie eigentlich zuerst den Christian Horner schon dazu geäußert hat und nachher alles wieder zurückgeräumt hat und gesagt hat, das sei eigentlich gar nicht gesagt, obwohl das es gleich gesagt hat. Der hat ja, wahrscheinlich schon ein bisschen zu weit aus dem Fenster rausgelernt. Also er hat schon gemeint, das müsste man wahrscheinlich wirklich mit einem Protest anschauen. Und eben der Binotto hat nachher auch gemeint, ja, das sei eben nicht eigentlich ja, der Sinn und Zweck, wie das eigentlich gedacht sei. Es ist aber wirklich legal, also das kann man vorab schon sagen. Es ist legal, es ist eine Grauzone im Regelwerk von der FIA, wie das Auto soll gebaut werden, aber es ist legal. Und jetzt sind wir natürlich halt wieder so ein bisschen in dieser Situation wie à la 2020 mit dem TAS-System. Es ist drin, es ist eine Grauzone. Und die FIA, das Einzige, was sie jetzt machen könnten, ist durch einen Protest, dass sie sagen, sie es verbieten für auf die nächste Saison. Also ich denke nicht, dass sie jetzt während der Saison sagen, wir nehmen es raus. Wobei Ferrari hat ja auch schon mal 2019 mit dem Halo-System haben sie auch ihre Rückspiegel wieder ändern, weil sie ja die Rückspiegel am Halo-System befestigt haben. Ja, es könnte sein, dass sie es vielleicht müssen ändern, aber ich denke es zwar eher weniger. Weil die FIA selber weiss auch nicht, was sie machen oder müssen machen jetzt. Ja, es ist halt bei den Dings, bei diesen ganzen Regularien ist es so, wenn es klipp und klar gegen die Essenz von dem, was es bewirken sollte, dagegen irgendetwas auslöst. Also wenn es wirklich negativ ist, wenn es jetzt ganz viel Wake würde verursachen beispielsweise und mega turbulente Luft jetzt hinter Mercedes wäre, dann könnte es tatsächlich sein, dass es dieses Jahr noch muss geändert werden. Aber ich kann mir das nicht vorstellen. Ich glaube, Mercedes hat da wirklich eine geniale Lösung gefunden. Ja, geniale Lösungen hin und her. Es ist halt immer ein bisschen schwierig zu sagen. Mich dünkt jetzt, wenn man jetzt generell die Autos anschaut, Top-Teams, die am wenigsten Windtunnelzeit hatten, sehen am ausgefallensten aus. Ja. Ich frage mich nicht, ob doch schon andere Teams, also es ist nicht unbedingt gerade die Lösung von Mercedes, aber halt Lösungen wie Red Bull etc. auch schon hatten, eigentlich auch schon durch sind und gemerkt haben, nein, Haas beispielsweise, simpel, einfach stabil bleiben, macht es auch aus. Weil man muss sagen, der Keibenkarren sieht nicht ganz so sicher aus auf der Strecke. Also relativ viel müssen kämpfen, viel Wheelspin, viel Lockups und sie sind mit Abstand das Team gewesen, das am meisten Probleme hatte mit dem Purposing. Tests kannst du natürlich immer schwierig sagen. Ich bin mir ziemlich sicher, dass sie generell am Sandbagen sind. Also das Auto wird definitiv gut sein. Ich meine, sie sind in den Speedtraps sind irgendwie 13. oder so geworden. Das heisst, dass sie sicher die Motorenleistung tief gefunden haben. Aber ihre 384 Runden und 1 Minute 32,7
sind definitiv besser, als dass es auf den Timing-Sheets effektiv aussieht. Ich glaube schon, dass Mercedes immer noch Top-Contender ist und auch für Wins wird kämpfen, nicht so wie es der Hamilton behauptet hat. Ja. Es ist gut möglich, dass sie mit Mager gefahren sind, ja. Also, es ist wirklich gut möglich, dass sie runtergetragen haben. Also, das wird auch wahrscheinlich so sein. Also, ich kann mir nicht vorstellen, dass auch Mercedes mit eigentlich jetzt wirklich 7 Jahre lang, wirklich so, oder 8 Jahre lang so das Top-Team immer war. Ich denke nicht, dass die jetzt einfach vom Motor her sowieso nicht plötzlich so hinterher droppen. Das macht irgendwie nicht viel Sinn, weil eben der Motor ist schon das gleiche wie 21 schon. Also, da gibt es keinen Unterschied. Und ja, stimme ich aber zu. Sie haben wirklich nicht so gut ausgesehen auf der Strecke jetzt. Aber eben, wie gesagt, ich denke, das wird alles nur ein Bluff sein. Das hat auch schon, der Carlos Sainz hat das auch gesagt im Interview, dass das so richtig Mercedes-like ist, in der Testtag immer schlecht ausgesehen und dann nachher gleich stark sind während der Saison. Und ja, es gibt viele Leute, die schon ein bisschen daran zweifeln. Also ich habe auch diverse Nachrichten immer bekommen über Instagram. Was ich dazu meine und so, aber eben wie gesagt, wie schon zum 3. Mal wahrscheinlich jetzt chillt, wartet ab, bis das erste Qualifying ist. Und wenn es Qualifying ist, dann sehen wir dann, wie schnell die Kehren wirklich sind, weil dort geht es dann um die Wurst. Und jetzt der Testtag, man will natürlich halt nicht schon ja, das ganze Pulver verschiessen, das man hat. Lieber tut man sich ein bisschen zurückhalten und kommt dann nachher mit einem richtigen Banger wieder zurück. Ja, also ich bin gespannt auf nächste Woche. Es wird richtig krass werden, das Qualifying nächste Woche. Oh ja, das definitiv. Ich glaube, abschließend abrunden kann man sagen, der Test ist wirklich genial gewesen. Extrem spannend gewesen zum Schauen, vor allem jetzt in Bahrain, wie sich die Autos entwickelt haben, wie sie sich verbessert haben, die einzelnen Teams, die Innovationen, die gekommen sind, wie verschieden das die Autos sind, obwohl die Regularien so eigentlich definitiv gesetzt sind oder so präzise sind. Also ich muss wirklich sagen, seit langem wieder mal einer der spannendsten Tests eigentlich. Und ja, also sehr solid, auch von der FIA her, denkt mir, haben es relativ gut gelöst. Mich denkt, es ist alles relativ flüssig abgelaufen, außer die Starts, die sie dann hatten. Ja, ich weiß auch nicht. Also für mich wirklich die letzten paar Wochen sehr, sehr spannend gewesen. Abschließend noch ganz kurz unsere Performance-Ratings. Ich denke, da tun wir nicht zu viel Zeit verlieren. Wenn man einmal von unten nach oben geht, du sagst 10, ich sage 10, du sagst 9, ich sage 9. Kannst du gerade anfangen mit, wer ist bei dir auf Platz 10? Williams. Oh, holy shit, okay. Bei mir ist es Alpine. Ja, also wir müssen sagen, das sind Predictions, also ja, es ist mehr so Performance Predictions, wie sie werden performen. Also haben wir Genau, gesagt. es ist nicht eine endgültige genau, also das ist eher so wie, genau, das ist eher so unsere Einschätzung, wie es könnte sein, so von der Leistung her beim ersten Rennen eigentlich. Ganz genau. Also ich sage eben Williams auf P10, du hast jetzt Alpine gesagt, das sage ich auf P9 oder 9. sage ich Alpha. Ja, das gesehen, also Romeo reden wir, oder? Alfa Romeo, ja. Wegen der Gearbox. 8. sage ich Haas. Ja, same, Haas. Okay, 7. sage ich Alpine, das ist wahrscheinlich Williams. Ganz genau, ganz genau. 6. habe ich Aston. Yes, absolut gleich. What the fuck? Also wir haben das uns noch nicht vorgelesen. Nein, wir haben das einfach gesagt, wir schreiben es auf und dann lesen wir es im Podcast vor. 5. habe ich McLaren. Okay, nein, da habe ich Alpha Tauri. Ah, okay, ja, 4. habe ich Alpha Tauri. Okay. Also du findest Alpha Tauri sieht der Reim von der Pace besser aus als McLaren? Ja, also da, wo wir jetzt gesehen haben, ja. Okay, heftig. Ja. Denke ich, ja. Okay. Also ich sage P4 McLaren. Sorry, dass ich da gerade reingrätsche. Weil ich finde, Pace sieht Bombe aus, aber ich habe einfach Schiss mit der Reliability bei ihnen. Ich glaube, Alpha Tauri hat noch ein bisschen. Also ich glaube, die können noch mehr abliefern. Da, wo wir gesehen haben, das war noch nicht alles gewesen. Ich kann mir schon vorstellen. Darum, ich glaube, Alpha Tauri ist ein Team, wo man eben nicht damit gerechnet hat, dass die so weit vorne können mitfahren können. Ja. Fix. Und jetzt kommt eben da, jetzt kommen wir ein bisschen voneinander. Ja, also, ich sage, an 3. Stelle sage ich Red Bull. Du hast das 4 übersprungen. Nein, das 4 ist bei mir Alpha Tauri. Alpha Tauri stimmt, ja, heftig. 3. Red Bull. Nein, sehe ich. Hast du auch Red Bull, oder? Nein, ich habe bei mir Mercedes. Ah, okay. Aber sehe ich. Also für mich ist Mercedes und Red Bull P2, P3 schwierig zu einschätzen.
Wegen dem habe ich sie auf P3 da und Red Bull wegen dem letzten Tag jetzt auf P2. Ich meine, Red Bull wäre vor dem Test oder vor Bahrain auf P4 gewesen bei mir. Also, Okay. ja. Also wir sind ja sicher mal der gleichen Meinung, dass Ferrari auf P1 ist, das finde ich schon mal gut. Sehr Ich auf schön. P2 noch auf eben Mercedes, weil ich einfach fix davon ausgehe, dass da noch etwas kommt. Ja. Ferrari, ich glaube, einen Weg, ob jetzt ihr Konzept auch gut funktioniert oder nicht, die haben so einen soliden Test gehabt, die können gar nicht auf P1 sein, wenn man einfach Performance anschaut. Ich glaube, das ist zu solid, dass es nicht so ist. Genau. Ja, und dann machen wir auch gerade noch den Gump, weil ja, in einer Woche ist es endlich soweit. Der erste Grand Prix startet in Bahrain auch, logischerweise, wo jetzt auch Testtage sind. Und standardmäßig kommen immer wieder Predictions, die ich ja schon seit einem Jahr immer gemacht habe auf TikTok, und wir machen die jetzt auch hier in diesem Podcast einmal. Und wir machen es so, dass wir mal die erste Prediction abgeben für im Qualifying. Da tun wir einfach mal von P1 bis P3, also die besten 3 Platzierungen, tun wir mal aufzählen. Und nachher geben wir mal einfach schon mal eine Prediction ab fürs Rennen. Von 1 bis 10, also die ersten 10 Platzierungen, wo es noch Punkte gibt, ist natürlich, macht eigentlich keinen Sinn, muss man ehrlich sagen, so eine Prediction jetzt, weil wir haben kein Training gesehen und alles nochmal. Also eben, das ist natürlich halt schwierig immer zu sagen, vor allem jetzt sowieso mit neuen Autos. Das wird dann nach dem ersten Rennen ein bisschen einfacher sein, wenn wir dann sehen, wie die ganze Performance-Gleichgewicht wirklich dann wird sein. Aber ich würde gleich mal sagen, wir legen los. Ich sage mal, im Qualifying holt sich Pole der Carlos Sainz. Siehst du jetzt, das finde ich spannend, weil ich sage, der Leclerc, der ist einer, der hat mehr Topspeed, der fährt generell schneller, wegen dem halt er sich Pole. Du weißt aber schon, dass er 21 hinter dem Sainz platziert war. Ja, aber die Qualifying Pace ist er das ganze Jahr über besser gewesen. Und auch generell, er ist Qualifying Pace sehr stark, Bahrain ist er auch immer gut gefahren. Ich sage, Leclerc hat sich Pole. Ja, also das ist halt immer, das sind eben so die Leute, die immer Leclerc und overraten. Aber wir machen mal weiter. Wir gehen jetzt weiter zu P2. Da sage ich den Lewis Hamilton. Ah, was heftig. Ich sage Verstappen. Okay. P3 sage ich Leclerc. Sainz. Ja. Ja, also. Also ich sehe so, also ich bin ganz ehrlich, ich glaube, seit das Red Bull stark wird sie, glaube von Anfang an. Ich glaube, also klar, ein bisschen der Test haben es gut ausgesehen, aber ich weiß nicht, mein Gefühl sagt einfach, Red Bull wird nicht stark sein. Es kann sein, dass ich mich komplett täusche. Aber ich habe von Anfang an auch immer gesagt, Ferrari wird das Jahr stark sein. Und sie sind einfach schon jetzt bei den Testtagen schon hure stark gewesen. Darum gehe ich auch davon aus, dass die Anfangssaison sehr stark werden sein. Ich finde es erstaunlich. Ich hätte gedacht, wenigstens du wirst beide im Qualifying von beide Ferraris auf 1-2 setzen, aber das haben wir beide nicht gemacht. Das hat mich ein bisschen überrascht. Nein, also wenn einer kann reinschießen kann, dann denke ich den Hamilton. Und du wahrscheinlich eher den Verstappen. Aber ja. nein, ich kann mir gut vorstellen, dass Mercedes einfach stark wird sein. Also ich sehe beide. Es machen beide machen Sinn. Ja, aber dann kommen wir jetzt zum Rennen, wo eher ein bisschen spannender wird sein. Und zwar würde ich sagen, wir starten von hinten mit P10. Wer hast du auf P10 gesetzt dort? P10 einfach, weil ich muss, weil ich es will, Magnussen. Ich habe Lando Norris. Okay, ja, über den kommen wir noch schnorren nachher. P9? Tsunoda? Habe ich Magnussen. Sehr schön, sehr schön. P8? Habe ich Mr. Sebastian Vettel. Die sehe ich gar nicht in den Punkten in das Team. Ah, heftig, okay. Perez. Düster. 7? Ist Albon? Habe ich Tsunoda. Okay. Albon im Williams, so weit vorne, willst du Ja, ich sehe Williams. Also ich sehe generell, da muss ich schnell noch gesagt haben, ich finde, von Alpha Tauri bis Alfa Romeo, rein von der Pace her, habe ich das Gefühl, sind die alle sehr eben auf. Okay. Nein, ich glaube, das Alpha Tauri wird schon stärker sein als Alfa Romeo und so. Ja, okay, als Alfa Romeo. Oder sagst du so, von Alpha oder sicher von Aston Martin bis Haas. Aston Martin, Williams, Haas.
Ich sehe, die sind alle von einem sehr ähnlichen Level. Okay, wer ist auf P6? Gasly. Habe ich auch Gasly. P5? Jetzt wird's dann eben spannend. Dort habe ich Russell. Habe ich Verstappen. Okay. Perez auf P4 für mich. Ja, Russell. Nummer 3 Der Ham. für Step. Und dann haben wir... 2 habe ich Leclerc. Ah! Und du hast Okay. Sainz, gell? und ich habe Leclerc. Auf 1. Ja, auf 1. Ja, ich habe Sainz nicht, ja. man mag beachten bei mir kein Hamilton und kein McLaren. Ich glaube, dass der Hamilton mit Motorversagen wird ausscheiden, weil sie zu wenig Cooling haben im Bahrain. Und ich glaube, dass beide McLarens werden ausscheiden wegen Bremsproblemen. Ausscheiden, ja. Könnte sein, ja. Ausscheiden. Ausscheiden. Ja, sagt man leider so. Ist es so. Ja, es ist so. Okay, ja, spannend. Es ist wirklich spannend, aber also ja, gut, unsere Meinungen gehen immer voneinander ähnlich. Das Ja, ist schon das immer so. so gewesen. Aber es ist lustig, dass wir auch Ferrari wieder stark einschätzen, beide. Einfach du, der falsche Fahrer. Ja, mal schauen. Aber ich finde es auch schön, dass wir beide einen Haas-Fahrer drin haben in der Top 10. Ja, der Magnus, das wäre das Comeback. Das wäre richtig nice. Also die kommen, haben letztes Jahr keinen Punkt geholt, dann kommt der Magnussen, fährt da ins Rennen und holt sich gerade noch Punkte. Das wäre wirklich geil. Wenn sind wir ehrlich, das Allergeilste, aber da träumen wir zu weit, wäre einfach fucking Win. Oh, nein, Podium wäre schon richtig krass. Also. Alter, das wäre einfach so... Das Podium wäre Hallo richtig zusammen, krass. hier bin ich wieder, ihr habt den falschen Logo. Ja. Das wäre Ja. wirklich krass. Ja gut, dann würde ich mal sagen, haben wir das so weit durch. Ist noch eigentlich ein recht ausführlicher und ich sage auch wirklich ein spannender Talk gewesen. Also unsere Ansichten sind auch immer verschieden, das finde ich auch gut an unserem Podcast. Und wenn ihr auch Ansichten habt, die ihr möchtet mit uns teilen, dann kommt gerne auf den Discord-Channel und dann könnt ihr dort unter dem Textkanal Unsafe Release Podcast könnt ihr eure Meinung, Fragen, was auch immer reinschreiben und nehmt das gerne mit auf für den nächsten Podcast rein. Also können wir gerne trainieren. Oder schreibt mir auf Instagram oder auch auf TikTok, wie ihr möchtet. Und ja, dann glaube ich, dann wäre das soweit alles gewesen. Denke ich mal. Wir haben soweit alles angesprochen. Etwas ganz Kleines. Magic Heart, wir haben dich nicht vergessen. Es ist eine geniale Frage, aber wir bauen es nicht mehr in diesen Podcast ein. Ja, Einfach. weil wir sind jetzt schon fast bei einer Stunde und das ist schon fast zu lang. Darum, sorry Magic Heart, also wir haben dich nicht vergessen. Einfach, dass er das weiss. Genau. Gut, also dann würde ich mal sagen, wer es mit dem Podcast für uns. Wir bedanken uns recht herzlich, dass ihr zugelassen habt. So lange, dass ihr dabei sind und dann hören wir uns wieder im nächsten Podcast.